Teflondon ist in der Haus und es ist wieder Zeit für ein neues Abenteuer. In der heutigen Folge stoßen wir auf reißende Flüsse, neue Wolfsspuren, bauen einen Lagerplatz, kochen sich etwas ganz Besonderes zum Essen und genießen die Abendstunden mit Rum und Zigarre. Bleibt dabei und schaltet ein. Viel Spaß beim Video. Servus Leute, euer Teflondon hier. Wie ihr gesehen habt, hat mich meine Frau gerade aussteigen lassen. Ich bin wieder auf dem Weg. Temperatur liegt gerade bei 8 Grad, das heißt es ist sehr angenehm warm. Der Schnee ist endlich vorbei und der Frühling kann kommen. Für die heutige Expedition habe ich eine kleine Besonderheit vorbereitet. Seid gespannt und viel Spaß beim Video. Der Wasserstand ist so hoch, dass ich nicht mehr auf die andere Seite komme und das natürlich meinen Plan zunichte macht. Durch die neuen Gegebenheiten bin ich leider dazu gezwungen, einen Umweg zu gehen. Der Umweg beträgt knapp 8 Kilometer. Ohne Fahrzeug wird das einige Zeit kosten. Ich hoffe, es geht sich alles aus, was ich heute noch geplant habe. Ich habe nun die 8 Kilometer Umweg hinter mich gebracht. Nun muss ich jetzt von der anderen Seite über den Fluss über. Ich hoffe, dass die Strömung auch nicht so reißend ist. Normalerweise würde ich mir die Schuhe ausziehen, einfach durchgehen, aber leider war das nicht kniehoch, das Wasser, sondern hüfthoch. Aus dem Grund, wenn ich nachts hier durch muss, ist es unmöglich. Wenn ihr euch erinnert beim letzten Video, sind wir hier durchgegangen, als der Fluss ausgetrocknet war. Wir sind nun wieder offiziell in der Natur angekommen und man sieht sofort Tierspuren. Ich nehme an, das werden Rehe oder Wildschweine gewesen sein. Ich bin gerade daneben getreten, einmal ist mir das aufgefallen. Der Pfad ist nun zu Ende, jetzt geht es wieder ab durchs Dickicht. Wir haben wieder mal Pech, wie man hinter mir sieht, ist auch der zweite Weg zum zweiten Lager durch den Flussarm versperrt. Mittlerweile sind sie nicht mehr ausgetrocknet, aus dem Grund müssen wir sich jetzt etwas Neues überlegen. Durch die Gegebenheiten vor Ort bleibt mir leider nichts anderes übrig, als einen neuen Lagerplatz aufzusuchen.
bin ich schon langsam ins Schwitzen kommen. Meine Dinosaurierflasche. Die ist Legende. Der Grund, warum ich den Wall baue, dadurch, dass wir vorher wieder Wolfssprung gefunden haben und ich mich einfach als sicherer fühle, wenn der Rücken geschützt ist. Natürlich wird das Tier nicht kommen, aber einfach nur für mich, wenn es dunkel ist, als Wohlfühlfaktor würde ich mal sagen. Jetzt mal dazu, warum gehe ich in den Wald? Für mich ist es ein Kopf frei zu bekommen. Ich habe beruflich sehr viel Stress. Das werde ich euch nochmal in den nächsten Videos erklären, was ich beruflich mache, wie ich dazu gekommen bin, wie lange ich das schon tue. Aber beruflich habe ich sehr viel Stress und sehr viel Verantwortung. Bedeutet auch gleich sehr viel Druck. Und dementsprechend ist es für mich einfach ein Kopf ausschalten, sich auf das Projekt konzentrieren und einfach mal von den ganzen Problemen, würde ich sagen, die sich in der Arbeitswelt auftun, davon zu kommen. Natürlich Urlaub gibt es auch noch, aber für mich hat der Wald eine beruhigende Wirkung. Wenn ich abends am Lagerfeuer sitze, mir mein Essen selber koche, auch wenn ich schmutzig bin, ist es so ein befreiendes Gefühl, das jeder kennt, der selbst schon mal an einem Lagerfeuer im Wald teilgenommen hat. Ich selber bin eigentlich ein Mensch, der auf Luxus steht, aber der Wald gibt einem das Gefühl, was kein Luxus einem geben kann. Ich werde jetzt einen kleinen Proteinriegel essen und dann werde ich den Wald fertigstellen. Soll keine Werbung sein, aber wenn ihr selber welche sucht, der schmeckt göttlich. Innen mit Brownie gefüllt. Nüsse. Genau meins. Die Lagerarbeiten sind für heute erledigt. Wie man sieht, ich habe es versucht. Ich habe mich so gut wie es geht abgeschirmt. Nun können wir Feuerholz sammeln bis in die Dämmerung und dann können wir das Lagerfeuer anmachen. Ich denke, dass ich genug Feuerholz gesammelt habe für den ganzen Abend. Jetzt kommen wir nun zur Überraschung. Ich habe meinen neuen Kochtopf dabei aus Titan. Hiermit werden wir etwas ganz Besonderes zaubern. Seid gespannt, was ich uns Gutes zubereiten werde. Ich habe wieder mal gestern Abend versucht, Anzünder selbst zu basteln. So sehen diese aus. Ihr seht richtig, es besteht aus einem Tampon, das ich meiner Frau geklaut habe. Dieses habe ich umrollt mit Karton und mit Hanfgarn festgeschnürt und darauf habe ich Kerzenwachs geleert. Bin gespannt, wie diese brennen. Wir werden es gleich sehen.
zeige euch jetzt, was ich heute zum Essen mit dabei habe. Hier habe ich zweimal Butter mit. Hier habe ich Nudeln. Hier Rinderfaschiertes. Was werden wir uns machen? Richtig. Pasta Asciutta. Seid gespannt. Ich werde mir jetzt das Feuer anmachen. Und dann werden wir mal Wasser aufkochen. Ich habe mir extra 1,5 Liter Wasser mitgenommen, damit ich die Nudeln kochen kann. Da würde ich jetzt mal anfangen, das Wasser aufzusetzen, um das zum Kochen zu bringen. Zweite Überraschung. Ich habe meinen Rum mitgenommen. Auf euch. Die Nudeln sind fertig, so wie es aussieht. Jetzt werde ich mir die Handschuhe anziehen und sie abseilen. Fertige Nudeln. Den Rest geben wir auf die Seite. Jetzt kommt das Fleisch. Zuerst gebe ich Butter in den Kochtopf. Erster Schritt ist gemacht. Also die Nudeln sind perfekt. Für das erste Mal kann man sich sehen lassen. So, jetzt ist das Fleisch dran.
So habe ich noch nie in meinem Leben gekocht. Aber cool, auch mal was Besonderes. Das Fleisch ist nun durch. Jetzt geht's weiter. Das Essen ist gleich fertig. Das erste Mal Pasta Asciutto im Wald. Könnt ihr euch das vorstellen? Normalerweise macht man das in einer Küche. Man kriegt das in einem Restaurant, schön serviert. Ich mache es mir im Wald. Das ist die Teflon-Donut. Das Essen ist angerichtet. Einfach nur geil. Pasta Asciutto geschafft. Das Essen hat gut geschmeckt. Es gibt noch etwas, was ihr nicht von mir wusstet. Und zwar bin ich leidenschaftlicher Zigarrenraucher und Whisky- und Cognac-Trinker. Rum ist auch eine gute Sache, aber müssen dann die XOs sein. Somit, was ich nun einführen werde, ist, dass ich öfters beim Lagerfeuer Zigarren rauchen werde. Es ist eine Leidenschaft, es ist eine Liebe. So wie üblich, den Kopf kürzen mit einem Zigarrenschneider. Und man kann es schon genießen. Wenn ihr noch nie versucht habt, Zigarren zu rauchen, lege ich euch ans Herz, es muss keine teure sein, es muss nicht keine spezielle sein. Versucht die gängigsten Sorten, nehmt ein gutes Getränk und genießt es, weil denn mehr ist es nicht. Zigarre rauchen ist einfach genießen. Auf euch, danke, dass ihr zuseht. Und damit ihr seht, dass da kein Eistee oder was ähnliches ist. Ganz genau. Tipp des Tages: Wenn ihr allein im Wald unterwegs seid, achtet immer darauf, dass jemand weiß, dass ihr im Wald seid, wo ihr euch im Wald befindet, und bleibt in Kontakt mit dieser Person. Dies gewährt, dass ihr immer auf der sicheren Seite seid, falls euch etwas passiert und ihr schnell den Notruf oder ähnliches betätigen müsst. Für den Rückweg habe ich noch eine zweite Taschenlampe. Ich denke, die heutige Tour haben wir gemeistert. Wir haben ein Lager aufgebaut.
Wir haben uns was zum Essen gemacht. Wir haben sogar Nudeln gekocht. Wir haben eine Zigarre geraucht und einen tollen Rum. Für den, der es wissen will, welcher Rum es war, könnt ihr es gerne in die Kommentare schreiben. Wir haben es heute echt gut hinbekommen. Für das, dass wir eigentlich nur eine normale Strecke gehen wollten und mittlerweile schon bei 16 Kilometer sind, ziemlich stark. Leider geht der Wind die ganze Zeit auf meinem Platz. Aus dem Grund kann ich nicht mehr sitzen. Oder zumindest zeitweise nicht sitzen. Mich würde interessieren, wenn ihr Zigarren raucht, welche Zigarre ist eure Lieblingsmarke? Und zusätzlich, was trinkt ihr dazu? Ich habe schon gehört, Kaffee, Bier. Wie gesagt, jeder hat hier seine Vorlieben. Schreibt es mal in die Kommentare, damit ich Bescheid weiß. Ich liebe es. Meine Frau wird mich wieder abholen. Habe ich ein Glück. Ich habe die beste Frau der Welt. Es hat schon etwas Philosophisches, mit einer Zigarre und einem guten Rum am Lagerfeuer zu sitzen. Man fühlt sich wie die Männer damals. Man kann hier seine besten Emotionen, seine besten Gedanken teilen. Und ich hoffe, ihr teilt mir eure Gedanken, wie ihr darüber denkt, wie ihr gerne es machen würdet und wie ihr es auch macht. Ich habe die Zigarre nun fertig geraucht. Ich werde nun meine ganzen Sachen zusammenpacken, das Feuer ausmachen und den Heimweg antreten. Die sind ganz nah, die Biber. Ganz nah. Los geht's. Wir haben es geschafft, wir sind am Abholpunkt. Ich gehe nun meiner Frau entgegen aus dem Grund, dass sie meinte, dass sie etwas noch brauchen wird. Um genau zu sein 40 Minuten. Somit denke ich mir, mache ich noch ein paar Kilometer gut und gehe nun mal entgegen. Um ehrlich zu sein, ich kann einfach nicht auf einer Stelle still warten. So Leute, ich habe es endlich geschafft. Ich bin im Auto angekommen. Meine Frau hat ein bisschen Verspätung gehabt. Danke für alle, die was bis zum Schluss dabei waren. Wenn euch das Video gefallen hat, liked das Video, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke. Das nächste Video kommt bestimmt.